die welt der neuerscheinungen und ich bin dafür da diese zu testen viel spaß mit dem video und lasst doch gerne ein abo da einen wunderschönen meine sehnlosen fleischstückchen und das nächste spiel ist wieder am start super retro grand prix neuerscheinungen steam ausgewürfelt haben wir gekriegt ich bedanke mich jetzt schon meinen vfp für das daumen nach oben oder was auch immer den kommentar und das neue abo ich freue mich sehr ich stecke viel herzboot rein ich glaube das merkt man auch und wir werden es dafür die spiel testen und schau mal was geht und die demo wie man sieht was ist ja auch in ordnung ja, what the fuck boris falls raceway please choose manual or automatic transmission automatisch für gottes wild geil Bisschen laut So Es geht los Oh ja Man bremst mit 4, ich gebe Gas mit X Was ist das denn? Time bonus Time bonus Best luck Oh fuck Oh ja Rein da Junge Die Sounds sind richtig geil Time bonus Upsi Oh ja Oh diese Bremsen Digga Die existieren einfach nicht Verdammt Krasse aus Time bonus Time bonus Ist das laut, Mann Ich kriege die nochmal vorhin Best luck Das war dumm Egal Oha Oha Time bonus Oha Oha Änder das sofort wieder Oh mein Gott Oh mein Gott Time bonus Ich habe ausversehen Gebremst Time bonus Oha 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 Betro So ich mache nochmal ein bisschen leiser Weil das ist ja Ich weiß nicht wie leise ich das noch machen soll Mal ehrlich Okay wir können wirklich nur Gibt es noch eine andere Strecke vielleicht Die wir noch fahren können Oder Das ist ein Witz Oder wir können nur eine Strecke fahren Da müssen wir nur eine machen Ich sehe euch wie es ist Aber ich glaube Dass das für einige was sein kann Von euch Also wirklich Ich kenne doch euch Freaks Was ist denn wieder so laut? Egal was man einstellt Was mit ihm? Oh mein Gott Sorry Bro Oh nein Oh nein Oh nein Oh nein Oh nein Keine Dreckzau Wir sind 13 Ich glaube ich sehe das gar nicht Weil es ist egal Trust him Sehen los Kriegen wir hin Wir gehen hier rein Wie sonst was Junge Time Bonus Gott Entschuldigung Das war echt schlecht Wir waren gerade deutlich besser Mann Was fast wie Assetto Corsa Richtig Richtig Time Bonus Best luck Hälfter Ich nehme die Kurven aber auch echt scheiße Time Bonus Oh nein Time Bonus Scheiße Wieder neunter Gibt's ja wohl nicht Final lap Final lap Okay Ja ist ein schreckliches Dreckz Game Also mit Mates vielleicht ganz geil Aber so Und es ist fucking laut Und man kann es nicht umstellen Wieder neunter Digga Best luck Finish Finish oder dänisch Ist egal War nicht gut Wenn euch gefallen hat Meine Damen und Herren Tschüss Bis zum nächsten Mal